Ja, herzlich willkommen zu DayZ Epoch Origins Overwatch, glaube ich. Musst mir überlegen. Ja, es ist eigentlich Overpoch Origins wahrscheinlich so. Schau, dort siehst du den Mosi, wo ich gecrashed bin. Rechts Was? Geradeaus. Wo? Ja, fahr Jetzt einfach, fahr einfach. geradeaus vom Egal. Auto. Geradeaus? Ja. Ah, ich sehe es mit der Distanz. Easy. Also es hat ein Update gegeben vom Server, also es hat jetzt eben zu also Epoch und Origins noch den Overwatch-Mod auch noch dazu da. Das heisst, es gibt verdammt viele Waffen, verdammt viel mehr Autos. Das Ding davor, der kleine Helikopter, der Mosi. Ja, und alles Mögliche. Wir sind zuerst ein bisschen skeptisch gewesen, also ich bin jetzt immer noch ein bisschen skeptisch, weil es einfach total überladen ist. Also es ist noch mehr so ein bisschen Wasteland-mäßig als wirklich Macht aber Arma, Spaß. also DayZ. Rechts Schuss. Ja, das ist der Camp. Okay. Und ja, wir haben jetzt eine Runde gespielt, wir haben es gleich wollen anschauen. Jetzt ist es ein bisschen einfacher mit der ganzen Installation, weil es jetzt einen Launcher gibt. Das macht es eigentlich bedeutend einfacher. Fahr nur, fahr. Ja, nein, ich Geradeaus. habe ihn schnell markiert. Ja. So, und was bisher geschah? Und was bisher geschah? Also wo sind wir eigentlich gespawnt? Ah, wir sind New Spawns gewesen, genau, stimmt. Von ganz Anfang an schon, Wegen dem ja. grossen Update ist natürlich jetzt alles zurückgesetzt worden. Wir sind neu gespawnt, sind gerade bei einem Dings gelandet, ist da links jemand? Da, fahr, fahr, fahr. Ja, ich muss aufpassen. Ja. Wir sind gerade neben einer Medical Supply Mission sind wir gelandet, haben die schnell für uns geholt, haben ein Auto gefunden, Waffen weiter, sind zum Trader gegangen. Haben uns alles Mögliche können posten, Autos, Blood Pole und so weiter. Ja, es ist recht gut gegangen. Ja, aber genau. Und das ist uns eben auch ständig passiert. Also wir haben ein Auto und Schlüssel und Blood Bowl gehabt und dann haben wir gedacht, hey, jetzt können wir Blood Bowl setzen. Weil das Ding, wenn du das Ding platzierst, dann kannst du dort innen Gebäude bauen, oder? Fahr wieder über sie, genau. Und wir haben gedacht, geil, oder? Geld, alles und so, können wir es machen. Und dann haben wir gemerkt, uns fehlt nur Schaufeln, damit wir es überhaupt können machen. Scheissdreck. Und jetzt sind wir sicher seit 1, 2 Stunden dran, Ja, nur und dann wegen sind wir dieser alle Schaufel. Umgebracht worden. Wir haben zwar noch das Auto, wo der Blood Bowl drinnen ist, das haben wir noch. Das haben wir parkiert bei unserem Spot, wo wir wollen sein. Ist markiert? Ja, der Platz? ja, also wie markiert? Ja, das kannst du mir sagen, wo du Ja, du musst was einfach am markiert Ding hast. entlang, Strand entlang, schon gut, das passt schon. Ja, ist gut. Siehst die Kille und dann von der Kille noch Ja, ein bisschen mehr ein links. Kilometer. Ja, genau. Ja, wir haben fast unseren Blood Bowl verloren. Das wäre ein bisschen geschissen gewesen. Die hätten wir nachher gar nicht können das Ding setzen und das wollen wir jetzt eigentlich nur nachholen. Das ist echt knapp Das war gewesen. knapp gewesen. Ja, wir sind einfach so, fahren wir schnell zum Dings raus. Also ja, stimmt, und ich habe noch mein blödes Bein gebrochen. Ja, stimmt. Note to self oder einfach alle. Wenn Oh, immer du das Mann. Gefühl hast, ah, da könnte ich vielleicht mit V in DayZ, da könnte ich vielleicht mit V raufgumpen. Mach's nicht. Mach's einfach nicht. Mach jetzt echt nicht, außer Ja, du hast du brichst Morphium. das Bein so schnell. Ey. Ich kann euch nachher auch zeigen, wo. Also jetzt kannst du rechts ein bisschen. Dann kommen wir gerade zu meinem Auto. Noch nicht. Okay. Also, ja, hier übrigens habe ich das Bein gebrochen und bin gestorben. Aber ich glaube, im Fall hier ist nicht so schlecht und der Platz jetzt, da haben wir den Eingang nämlich auch noch drin. 30 Meter, wie viel sind 30 Meter? Das ist Ich kann stark. schauen, ein Schritt ist etwa ein Meter. 3, 4, 5, 6, 7, 8, Eben. 9, 10, 11, 12, 13. Und wenn es nur Juhu, 15 das war ist, ja. oder? Das passt. Ja, Oh. ja. Oh, Schuss! Ja. Wow, auf mich. Ja. Sie tönt nach Pistole. Ja. Weißt du was? Ich setze ihn. Ich setze ihn jetzt schnell. Okay, ist gut, ist gut. Besatzungsmitglied, what the hell. Ah, ich Bin muss ich das wo? E-Tool aus dem Rucksack Ah, nein. Oh. E-Tool. Down. Bist du Eine. Schalldämpfer? Ja. Ah, da ist Scheiße. die noch. Okay. Ja. Meine Waffe. Okay, nice. Wenigstens das. Ah, da ist er. Holy shit. Wo ist er? Brennt weg. Ist down, beide tot. Oh, Wow. sorry. Wo? Wo? Ah, shit. Sorry. Wie setze ich den? Mit dem Mausrad? Ja, keine Ahnung. Okay, Ja, sorry. Headshot verpasst. Jetzt muss Ja, der andere steht wieder auf. Soll ich dir schnell helfen? Ja, nein, scheiße. Nein. Ist doch kein Problem. Lee Das sieht immer noch Enfield. gut aus. Ja, okay, die nehme ich sonst nachher halt besser als nichts. Ja, musst du Nein, ich Ding bin in holen. Combat drin, jetzt kann ich natürlich noch nichts setzen. Oh shit, Heli, ja. Ah, der fliegt weg, ist gut. Winchester. Silver. Ah, Messer. Ja, komm, nehmen wir den. Reset? Oder was? Nee. Pitch forward, wie kann ich das? Leertaste? Nein. Doch, Leertaste. Okay, beide erledigt. Okay, Blood Bowl sollte passen jetzt. Aber ich sehe den Dings nicht, den Radius. Ah doch! Nice. Ah, weißt du, riesig, Wo? Mann. Ohne Scheiß. Ja, Also ist der ganze Ding also schau. Bereich drin. Schau, da vorne ist die Grenze. Da. Holy shit. Okay. Ah, da, jetzt sehe ich sie ja. Siehst du sie auch? Die Stöckchen? Ja, Ah, perfekt. Ja. Weil das haben wir nämlich auch schon nicht gesehen. What the Ist fuck, geil, ist oder? das geil. Geil, oder? Das ist ja übel geil. Mhm, finde ich auch. Nein, warte mal. Ah. Okay, da hinten können wir noch Türen machen, das ist gut. Da kannst du noch Türen machen. Wo ist sie? Ah, Warte, ja stimmt, ja. das passt gerade nicht. Das finde ich komische Leiter. Mann. Ja, ich würde sagen, Die Mach mal Leiter wieder gefällt mir gar nicht. Ey. Ah doch, das geht. Puh. Ja, perfekt. dann sehen wir sich nachher, wenn wir da weiter bauen. Das ist unsere Bude. Ja, voll. Zwei Autos. Und jetzt, was ich eben nicht weiss, ist genau, wie das Maintain Area. Preview. Also, Maintain Area. bis nachher. Genau. Schöne. Pillar down, Hanne. Blüte. Komm, komm, komm. Ah shit, ich bin beschossen. Okay, wo bist du da? Okay. Wow! Eben. Warte, das ist Autohover, das ist ein bisschen komischer Autohover im Fall. Bei denen. Okay. Hast du irgendwie Munition oder? Ich bin gerade am Abchecken, aber ich tue jetzt nicht wechseln. Ich muss mich unbedingt bandagieren. Kannst du nicht? Aha. Ich hoffe, ich schaffe das im Heli. Bandagieren schaffst du gerade nicht im Fall. Doch, ist gegangen. Schon? Ja. Nice. Holy shit. Ist geil, gell, der Heli? Oh ja. Also Munition auf einem ist nichts. Nein, Munition jetzt keine, glaube ich. Ich habe noch gerade schnell diesen umgebracht. Welchen? Der eine, der dort gekommen ist. Ah, Hubschrauber vor uns. Oh. Ganz schnell landen. Ja, wir haben vor allem keine Verteidigungsmöglichkeiten. Ja, ich war Engine orange. Ist ja alles cool. Ja. Ah, siehst du es da? Ah, ja, Copilot siehst du es ja. Stimmt. Ja. Schlecht, ey. Ja, voll. Weißt du was? Ich tu mal schnell Auto holen. Ich tue die Waffe ins Gear. Kannst du aufs Gear zugreifen? Nein. Ah, scheiße. Soll ich dabei sein? Ja, probier's mal. Ja, bei denen. Gear kann ich immer noch nicht. Ah, da kann nur ich. Das ist ein bisschen Ah nein, stopp, ich kann. Ist gut. Ah. Hat Waffe. Ist gut, hat Waffe, merci. Woher hast du Also. die? Ja, Feuerwehrstation, die eine. Weil da tue ich dich da rauslassen bei den Dings. Die Kille. Da kannst du dann schnell runter. Du hast eine Waffe. Nein, ich habe keine, aber darum gebe ich sie dir, damit Da unten du bewegt sich, bei der Kille ist einer. Schon? Oder? Warte. Ich weiß nicht, ob Zombie oder Spieler oder Gegner oder was auch immer. Ja, jetzt geht er rausgehen. Das ist noch ein Dings. Dort. Gang runter. Ich schaff das schon. Da hebst du gerade an, wenn ich draußen bin. Muss ich ein bisschen Pass auf, aufpassen. Ja, kann ich nicht mehr sagen. Ja, es ist ein Spieler, er kommt in unsere Richtung. Also ein Zombie an der Wand. Nein, Gegner. Einfach runter. Ja. Warte. Ist gut, Pass hau ab, auf. hau ab. Ja. Shit. Schon gut, schon gut. Schaff. Die Frage ist jetzt, sind das diese oder was ist mit diesen? Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall hole ich mir jetzt den schnell. Ja, ich werde beschossen. Dann bleib in der Luft. Nein. Shit, ich Wo, kann wo, nicht wo wird beschossen? mehr. Ja, ich bin tot. Er ist tot. Ah, Shit, ich habe gerade einen Bürzelbaum gemacht mit meinem Fallschirm. Hey, wieso hat mich so schnell abgeschossen? Ah, das ist ein anderer Helix.